Sprichst du Deutsch? Willi der Zauberfisch von John Bush und Corky Powell, gelesen von Hans Pietsch. Hallo, meine Söhne! Ha, das ist Liebe auf den ersten Blick. Oh, geliebt. Im tiefen blauen Meer, im Wasser blau und klar, da schwamm ein Fisch umher, der machte Wünsche wahr. Sehr viel Spaß und gleich wirst du es sehen, wie alle seine Wünsche in Erfüllung gehen. Willi wünschte sich ein Schloss, nicht einmal besonders groß. Wuff, wumm, wumm, das war vielleicht ein Baum mit 22 Türmen, trotzt er den Meeresstürmen. Willi wollte sein so frei. Und er dachte sich dabei, jetzt muss ein Auto her. Gelb, prächtig, groß und schwer. Und eine Gitarre aus Mexiko samt Pferd. Es wäre doch, oho, die Fische auf dem Meeresgrund, die folgten ihm mit offenem Mund. Oh je, was soll ich denn hier? Und eine Gitarre. Dann fiel dem Willi ein, es könnte auch mal schneien. Skispringen wäre richtig schick, das fehlt mir noch zu meinem Glück. Da schneit es Flocken, dick und mitten auf dem Meeresgrund. Willi ist noch nie geflogen, in der Welt umhergezogen. Da war's auch schon vollbracht. Er flog in einer Nacht gleich zweimal um den Erdenball, grad mitten durch das Weltenall. Das ist fantastisch!
seinem Geburtstag wünschte er sich flink ein U-Boot, ganz in Gelb und Pink. Alle Mann an Deck! Hi, hi, Captain! Viereckig, rund oder oval, es war dem Willi ganz egal. Ob Stern oder Dreieck, sonst noch was. Das Zaubern macht ihm einfach Spaß. Willi wünschte sich Krawatten, dazu tolle Seidenjacken, aber niemals wünschte er, dass er etwas klüger wäre. Einmal, nur so zum Spaß, wünschte er sich leise den dümmsten Wunsch auf seiner Reise. Der dumme Fisch wünschte sich, er wäre genauso wie alle Fische im Meer. Oh-oh. Doch wünschen konnten andere Fische nicht. Da machte der Fisch ein dummes Gesicht. Look at me, man! Aria, Pazunia! He takes out the Yodians!